Alfa Romeo. Video. Autor die Seltsamkensi. Dem Autor Seltsamkensi wurde der neue Alfa Romeo Mito zur Verfügung gestellt und hier seine Eindrücke. Alfa Romeo hat das Motorenangebot für den Alfa Mito erweitert. Neue Turbobenzintriebwerke mit der sogenannten Multi-Air-Ventilsteuerung ergänzen jetzt die Antriebspalette. Bei dieser zylinderbedingter-selektiven Ventilsteuerung wird auf der Ventileinlassseite anstelle einer nockenbedingter Welle eine elektrohydraulische steuerbedingter Rang platziert, die von der Kurbelwelle unabhängig sowie unbegrenzt variabel ist. So können die Ventile an jedem zylinderbedingter Zylinder beliebig geöffnet und geschlossen werden, so dass sich der Motor optimal der jeweiligen Teillast anpassen und bedingter den optimalen Wirkungsgrad erreichen kann. Resultat: ein um 10% niedrigerbedingter geringerer Verbrauch und um 15% geringere CO2-Emissionen. Das Spritsparen wird zudem durch ein startbedingter Stoppsystem und eine schaltpunkttarnbedingter Zeige unterstützt. Außerdem steigt die Kraft und das Drehmoment. Die endbedingter Wicklungszeit des elektrohydraulischen Systems betrug rund 3 Jahre. Die 3 Multi-Air-Motoren, die zunächst im Mito zum Einsatz kommen, alle mit 1,4 Liter Hubraum, leisten 77 Kilowatt, 105 PS, 99 Kilowatt, 135 PS und 125 Kilowatt, 170 PS. Die 77 kW Maschine basiert auf einem Motor und ist vorerst in Käsentant nicht erhältlich. Die 99 kW Turbo-versibedingter On, die schon im Handel ist, 17.300 €, ersetzt den bisherigen 88 kW Mo-bedingter Tor. Das neue Spitzentriebwerk mit 125 Kilowatt wird von Januar 2010 an Alusgali-bedingter Fiat, der Basispreis dafür liegt bei 20.950 €. Der 4,06 Meter lange, 1,72 Meter breit bedingter T und 1,45 Meter hohe Mito erreicht mit dem Turbomotor sein maximales Drehmoment von 180 Newtonmeter bei den Sprint von 0 auf Tempo 100 meistert der Kleinwagen in 8,4 Sekunden, und er erreicht eine Höchstgeschwindigkeit von 207 km pro Stunde. Wie erste Probefahrten zeigten, bedingter fällt schon der 99 kW Turbo durch seine kontinuierliche Leistungsentwicklung und einen kraftvollen Antritt. Der normbedingter Verbrauch wird mit 5,6 Liter Super auf 100 km angegeben, bei einem CO2-Ausstoß von 129 Gramm pro Kilometer. Die Kraft wird mittels eines gut zu schaltenden 5-Gang-Getriebes auf die Vorderräder gebracht. Noch sportlicher ist man mit dem stärkeren, sehr agilen Turbo-unterbedingter Wegs. Er erreicht sein maximales drehbedingter Moment von 230 Newtonmetern bei 2500 pro Minute. Von 0 auf 100 km pro Stunde sprintet dieser Alfa, mit 6-Gang-Getriebe, in 7,5 Sekunden bedingter den. Die Takonadel kann dann zügig weiterklettern bis 219 km pro Stunde. Auch hier ist der Normverbrauch dank Multi-Air in Anbetracht der Motorleistung relativ bedingter gering, 6,0 Liter auf 100 km bedingter wenn einen CO2-Wert von 139 Gramm pro Kilometer. Technik und Motor wird dem bedingter nächst überprüfen, inwieweit die normbedingter Werte im Alltag erreicht werden können. Bedingter nähen. Die Multi-Air-Motoren werden auch in den anderen Fiat-Marken zum einbedingter Satz kommen, zunächst im neuen Fiat Punto Evo. Alle erfüllen 5 €, die 2 Diesel- und die 3 Hörkönli-bedingter Benzinmotoren bleiben im Mito-bedingter Programm. Ein 6-Gang-Doppelkupf-bedingter Lungsgetriebe soll optional von 2010 an erhältlich sein.
Vorbildlich sind die wehrbedingter Trennstrich-Tom-Sinterfalle der Multihalle-Triebwehrbedingter Trennstrich-Key, 30.000 Kilometer.